Sicher. Ich weiß nicht, was Damp ist, aber sponsere mich doch mal. Was steht da noch drauf? Hä? Ich weiß nicht, ob das so jugendfreundlich ist. Vielleicht sponsere mich doch nicht. You better love me again. You better love me again. Hey, was läuft, Leute, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft One Block. Mit dabei ist wieder der Sidi AD und Silly AD. Ein Gläschen bzw. ein Becherli Wein. Man kennt ihn. Weil ich habe jetzt beschlossen, dass ich jetzt in jeder Folge Alkohol trinke, weil sonst halte ich das gar nicht mehr aus da. Vor allem mit meinem dumben Mitspieler, Alter. Ah! Ich habe Tierschwert. Was willst du? Was willst du? Schlägle. Aber ein Zombie, ja. Kannst gerade an dem deine Gewalt auslassen. Was ist der orange oder der grün? Sind beide hässlich. Digga, was ist das eigentlich für eine faste Anmod gewesen von dir vorher? Gell? Heftig, als hätte ich mir den ganzen Tag können Gedanken darüber machen. Ich hauptsächlich könnte ich so vorstellen, jetzt joint im Spiel. Wir haben seit 3 Minuten Discord vom Laufen. Meistens, wenn wir planen aufzunehmen, geht es jetzt erstmal eine halbe Stunde, bis wir anfangen aufzunehmen. Er kommt rein, Discord-Anruf, startet Minecraft, kommt rein. Hey und willkommen herzlich, ciao, ciao Leute. Das ist, Amod Speedrun. Ja, nein, das ist wegen Wein. Glaub mir, Wein, das W in Wein steht für Wunder. Ja. Genau wie das C in Zombie für cool steht. Hurensohn. Ich muss mich noch entschuldigen bei meinen Zuschauern, bei unseren Zuschauern, weil wir haben die in den letzten paar Folgen recht gefrontet, recht beleidigt. Und ich muss an dieser Stelle sagen, nehmt das Ganze nicht zu ernst, nehmt es persönlich, ihr Trottel. Hast du deine Kamera richtig eingestellt, du Juan? Ja, ich hoffe es. I can't believe you've done this. Ja, läuft schon 3 Minuten. Die Folge wird ein bisschen kürzer, weil meine Kamera geht jetzt nächstens Geist auf. Und ich bin wieder absolut unproduktiv bis jetzt. Finde ich gut. Und warum ich die Blöcke alle mal abgebaut habe, weiss bis heute keiner. Übrigens nicht vergessen, zwischendurch ein Becherchen Wein. Bitte trinkst du aus deinem richtig hässlichen Krug. Nein, aus einem richtig hässlichen Dampfbecher. Ich weiß nicht, was Damp ist, aber sponsere mich doch mal. Was steht da noch drauf? Hä? Ich weiß nicht, ob das so jugendfreundlich ist. Vielleicht sponsere mich doch nicht. Ja. Ich kann mal in die Kommentare schreiben, was Damp ist und woher ich den Becher habe. Ah, das heisst Damp! Der Becher ist von dir, du Dumbass! Damp. Soll ich Eisen verschwenden? Wir haben ja so viel Eisen. Für was willst du Eisen verschwenden? Ein Hopper Minecart und ein Hopper. Für was? Jetzt mal for real, für was? Das kann man unter Block tun und dann sucht es gerade alle Items auf. Was habe ich jetzt gedrückt? Kiste. Wir haben keine Kisten mehr. Hast du alle Kisten verbraucht? Nein. In der Kistenkiste hat es keine Kiste. Ja, ich habe noch Kisten, warte, ich bring dir. Bringen wir aber die, die so komisch benamselt sind sonst. Haben wir keine mehr, habe ich alle Ah, verbraucht. aber eingebaut. Ja. Ja, Trash, Alter. Frozen Chest, Overgrown Chest. Nee, wallah, was ist das? Hä, das kannst du eh nicht lesen. Moll. Ah doch, stimmt, steht oben dran. Ja, aber das juckt dich. Kann ich zwei abbauen von denen? Mach jetzt einfach. Wieso? Bau doch. Hol doch aus der Holzkiste. Digga, verpiss dich. Warum? Denn, wenn ich die Kiste einbaue in ein Item, in Hopper, dann steht das nicht mehr. Ja, stress dich, dass das Ja, steht. das strapaziert mich. Ah, dann mach's halt. Ich will gerne einen Steak. Und Pommes frites. Kennst du die Leute, die Steak sagen? Steak. Das ist richtig schön Steak. Steak. Sagst du auch Steak? Weiß gar nicht. Nein, ich sag Steak. Steak. Steak, Pommes frites gern. Einmal Steak, Pommes frites. Hast du mir noch? Alle. Ich brauche noch Chest. Hast du mir noch eine? Entweder holst du jetzt das eine aus der Kiste oder ich box dich. Hey, hast du jetzt in der Kiste? Ja, es liegen irgendwie noch 17 Stück dort. Ah ja. Oh, oha, einfach, es sind wirklich 17 Stück. Du hast die erst gerade nicht da. Der kleine Misit. Au! Nein, ich habe erst gerade rausgenommen. Ey, der Puff ist der wahre Boss, Alter. Sag dir ehrlich. Der haut dir jedes Mal wieder heiß, wenn du durchläufst. Nein, der ist so stark, Alter. Kannst du noch so auf heftige Rüstung anfetzen, er macht dir immer noch gleich viel Damage. Wir müssen den irgendwie umbenennen, weil ist irgendwie wack, wenn ein bekannter deutscher YouTuber einen Puffy so nennt. So, und jetzt kann ich die Items abbauen. Und will ja, normalerweise könnte man, wenn man Block abbaut, einfach den Trichter runter platzieren. Aber ich habe keine Rüstung an. Wo ist Goldrüstung? Schnell! Renn! Hast du Goldboots schon an? Ja. Oh, die kommen. Leg sie ab. Soll ich sie abhauen? Schnell, ich habe Goldboots an. Nein, sie sind friedlich. Ich Ja, aber brauche. ich will jetzt trotzdem nicht auf dieser Insel. Ja, ich wollte aber zuerst noch traden mit denen. Dann kann man traden. Ja! Also traden. Ja, sagt man dem traden? Moin! Ein Stack Gold geht durchtraden. Jetzt geht's los, Alter. Moin. Nein, sie sind Pigmans geworden. Wieso werden die Pigmans? Ich meine, sind sie schon immer so gewesen. Nein, vorher sind es Piglins Hey, gewesen. er greift mich an. Jetzt. Weil ich einen Kitten dann. Der greift mich an. Was ein Hurensohn. Ich schwör, der hat es echt verwechselt. Denkt, Alter, also einer mit so einer hässlichen Fratze, dem geben wir auch gerade aufs Maul. Was ich ja wollte sagen, ein Hopper Minecart kann eben durch einen Block durch einen Block, also ein Item abziehen und ein Hopper kann das nur durch einen Half Slab. Block. Ein Hopper kann das eben nicht, weil ja die Items auf dem Block liegen. Ey, das ist absolut unverständlich erklärt worden. Und alle Items Krise. chillen jetzt da rein. Perfekt, Digga. Gute. Oh. Das war ganz saftig gewesen. Das war vom Wein gewesen. Weil das W in Wein steht für wissenswert. Okay, tschüss. Ich kann noch 12 Minuten aufnehmen und dann ist meine SD-Karte voll, man kennt's. Hat sich meine Kamera schon verabschiedet? Keine Ahnung, frag sie selber. Nein, aber das macht sie jetzt dann gerade. Au! Schreibvorgang, was ist schon? Schreibvorgang auf Speicherkarte nicht korrekt abgeschlossen. Daten wieder. Da, du Hurensohn! Ich bin ein kleiner Hurensohn. Oh, Blaze! Ich glaube, ich sollte mich auch mal langsam. Habe ich ein Eisenschwert oder so? Nein. Machen wir mal schnell. Hat er etwas angezündet? Das wäre dann nämlich nicht so geil, wenn er die Holzinsel würde anzünden halt. Ching Chong Chong, your island is gone, Alter. Das war ein Papa-Vogel gewesen. Das ist der Ghast! Zwei Ghasts! Einen habe ich. Ich habe beide. Ich habe auch einen, du Hure. Ja, ich wollte sagen, ich habe den zweiten. Oh, hoppala. Aber er hat, glaube ich, auch nicht gedroppt. So, Keine Ahnung. so ein Missit, Alter. Cookies werden ja in Minecraft nicht. Oh! Ja, oh! Bring dich in Sicherheit. Okay. Oh, geil. What? Oh. Ja, der nimmt die, weißt du, hops. Oh. Nein, jetzt ist das so ein Hurensohn geworden, Alter. Ui, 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 ui. Nein! Ey, der hat so eine Range wie, weiß auch nicht, Alter. Tschüss. Papagei. Ja, moin, ja, jetzt ist fertig lustig. Wenn er auf unsere Papagei geht, Alter, ist auch fertig. Ja, da verstehe ich keinen Spass, Alter. Zack! Down! Zwei down noch. Ah! Komm dir helfen. Ja, was für Papageien verstehe ich keinen Spass. Ah. Alter, wie ich gerade geraged bin wegen der Papageien. Monster Party. Ja. Hey, die machen ja Also gar nichts. Also jetzt ernsthaft? Oh! Oh! Lösch die! Gast, komm, schiess noch einen. Oh, Oh, aua. Oh, du setzt nicht auf die. Ah, jetzt sind es Pigments. Geh nicht auf Pigments, die machen ja nichts. Digga, ich muss das schon regenerieren. Ich habe weder eine Rüstung noch sonst etwas. Ja, und der Gast, wie bringen wir den jetzt dort runter? Der Dreckige. Ah! Ah, ich habe jetzt gerade meine Potatoes. Wir brauchen einen Bogen. Komm, ihr Magma Cube sind gar nicht zu melden. Dort ist ja noch ein Blaze, ganz vergessen. Du kleiner. Wo ist er? Zack, Blaze ist down, Hanne. Easy. Hanne. Was, du hast ihn? Da haben wir noch einen. Ich hab Da haben den wir noch Blaze. einen. Wir nehmen miteinander. Okay, Ja, jetzt habe ich. Jetzt Jetzt spiele ist. ich Subway Surfer. Jetzt ist Hops genommen, Alter. Din, din, din. Zum Glück gehen sie nicht auf mich. Sie gehen auf mich. Eben, kann man sagen, die gehen auf alles. Ah, alles was bei hat. Ein Herz, ein halbes Herz. Halbes Herz! No. Ah! Kann hinter dir einer weghauen? Ja, zwei Herzen, wir gehen rein da. Der Gas ist, glaube ich, despawned. Ich habe extra den Bogen geholt. Oh. Oh, ein Fisch ist gestorben. Oh, mehr als ein Fisch ist gestorben. Die kann man ja, glaube ich, wieder einboten, oder? Nein, die Fische sind gestorben. Kannst du die denn nicht wieder im Bucket reinfetzen? Nein, wenn sie gestorben sind, nicht. Ah, fuck. So, die Facecam ist ausgestiegen, das heisst, es ist höchste Zeit zum Abmoderation machen. Schaut unbedingt beim Silly HD vorbei. Und ich wünsche euch bis zu der nächsten Folge weiterhin einen guten Guten. und tschüss. You better